Jetzt bin ich, ja, bin ich do vorn. Ja, toll, schön. Ja, bin ich emol im Kreis gelaufen. Und kein Gas gefunden. Ja, so, mir halt ja net dicht. Jetzt mag ich wetten, hab ich bestimmt en Schalter übersehen, oder? Weil ich blind ballernd in der Gegend rumgelaufen bin. Aufzug. Die Scheiße von vorn. Nein, um Gottes Willen. Ich hab den Schalter zerschossen. Ich brauch doch nur en Gashahn. Was haben wir da? Ach so, das war natürlich schön. Da muss ich grad mal im Kreis rennen, um ein paar Bredel wegzuschießen. Mann, ist einmal richtig. So, wie schaut das aus? Ich mein, ich kann der Weg zur Gaszufuhr sein. Die lang gesuchte. Was ist da? Scheiße. Ja, dann nehmen wir am besten das da, oder? Hey, Kumpel. Eine Gruppe zur Rechten, hab dich. Also, mir glaubt, das hab ich schon getroffen. Hier, Lümmel. Tut die Haxen. Das hilft auch. Leider bin ich ein bissel bei schlechter Gesundheit, muss ich zugeben. Das liegt an den bleihaltigen Pillen. Du geh. Ja, der ganze Ärger zwecks der Gaszufuhr, gell? Kabir, ich bin bei den Generatoren. Und jetzt? Erhöhen Sie über die beiden Ventile die Brennstoffzufuhr. Was sagt der? Ventile. Das ein Ventil? Nein. Ich sehe ihn. Zwei Ventile. Direkt in die Falle. Ja, so mehr die Kundschaft unten. Ja, Kabir, wo ist der Ventil? Ja, Mann, do geht nix. Es geht ja, wart einmal. Zieh mal. Ja, Freunde. Habt ihr da runter ein Ventil gesehen? Ich darf dann suchen. Ja, da ist eins. Da bin ich da wieder schön. Mein Gott. GV1 und GV2, oder? Was sagt dann da? Ach so, da drin. Ja, Kabir, wie schaut's denn aus? Okay, der Brennstoff fließt. Schalten Sie jetzt die Brenner auf höhere Flamme. Aber in der richtigen Reihenfolge, ja? Sonst explodieren sie. Erhöhe die Feuerleistung im unteren Bereich. Jemand drunten im Keller? Schon, gell? Hätt mich gewundert, wenn nicht so weit. Hey! Ja, du, er legt sich einfach hin. Ja, pass auf, jetzt hat er gesagt, in alphabetischer Reihenfolge. Pass auf, C. Und? Erhöhen Sie jetzt die Generatorenleistung und dann zurück zum Tor. Erhöhe die Leistung von Generator 1 und 2. Generatorraum. Kein Schwein drin. Ja und? Geht doch nix. Ja, Kabir. Wie schaut denn aus da drin? Aha. Jetzt. Jetzt kannst du das Haupttor öffnen. Ja, wieder immer Zeit. Zum Haupttor. Letzter Halt, Chaser Boy. Du hast die Familie verraten, Valero getötet. Jetzt wird bezahlt. Ach nein, du bist also jetzt der Chef, das Familienoberhaupt. Ich geb dir einen Rat, Tommy. Wenn du in deinem dicken, kahlen Schädel auch nur ein paar funktionierende Hirnzellen hast, dann hau ab hier, so schnell du kannst. Du kapierst nicht, Chaser. Dein Tod wird meine neue Position stärken. Alle werden Valeros Rächer in mir sehen. Der Nachfolger. Blöde bis zum bitteren Ende. Oh Gott, ein Bossfight. Scheiße. Freiwillig in die Kugel gesprungen. Da ist er! Na toll. Ich schätz, es könnt ein bissel lästig werden do, ha? Freunde, ich bin fort. Ja, die Frage, muss ich den bekämpfen, ha? Oder komm ich so davon? Ja gut. Eindeutiges Unentschieden. Ladies, da hinten bin ich. Hat er genug? Noch nicht, gell? Warte! Ja, da muss ich sagen, die beste Taktik war's nicht. Ja, und jetzt? Mag gar nicht mehr. Wart einmal, da sind sie. Los, überholen! Ja, Freunde. Habt ihr was dabei? Könnt was vertragen? Eine Handvoll. Pass auf. Jetzt zischen wir ab. Tausend Dank! Dafür verdienen Sie nicht nur einen Flug zum Mars, sondern eine Reise um die gesamte beschissene Galaxie.